pass auf, Parla. Wie's leibt und lebt. Mehr oder weniger. Zumindest haben sie mir immer en frischen Polo. Ja, schön. Ich komm jetzt. Aber ja, schön, das wird teuer. Da wird, dass er mit mir rumspringt. Vorsichtig, Junge. War Schlagloch. Ja, schön, bin zurück. Was möchten? Sieh an. Willkommen. Haben Sie den Kanister gefunden? Nein. Okay, so viel zu Ihrem dummen Plan. Mein Plan? Was dein Plan? Das war die ganze Mission. Mehr nicht. Hat's Kohle gegeben? Scheinbar nicht. Eine Mission, bei ihm drüben. Sie sind verlässlich. Wie sieht's aus? Hast du was? Hätt die Zeit. Haben wir was? Haben wir nicht. Er schaut mich grad dumm an, gell? Also, Bruder, jetzt hätt die Zeit. Kriegt den Konvoi. Kleiner Nebenjob gefällig? Hier mein Problem. Dieser Ukrainer will sich in mein Geschäft drängen. Er erwartet eine Lieferung. Miese Ware, alles illegal. Sie stoppen diesen Konvoi, dann besorge ich Ihnen was Besonderes. Der Ukrainer, der braucht einen Arschtritt. Das nenne ich Geschäftsgeist. Einen bayerischen. Den kann er haben. Den Arschtritt kriegt er doppelt und dreifach. Aber du, sag einmal, Impala. Ich schau mal kurz bei der Kira vorbei. Bräuchte Tabletten. Vielleicht hat der was für mich. Bei Burm. Wie schaut's aus? Gibt's was Neues? Nix. Hallo. Wer? Er zieht dann durch. Hey Mann, ich hab einen Vorschlag. Ach, Mulalo wieder dein Tequila gesoffen? Der Scheißkerl hat mir zwei Flaschen von dem Stoff aus Mexiko geklaut. Ich würde das ja selbst regeln. Du, so, mein Fahrer. Bewährung. Für zwei Flaschen von dem Hat er noch was für mich? Die Malaria macht Ihnen zu schaffen. Wir haben gerade keine Medikamente. Reden Sie mit einem Bekannten von mir, eine halbe Meile südlich der Mokuba-Barackenstadt. Ein Bestatter. Es ist auf Ihrer Karte. Meiner Karte. Er ist ein guter Mann. Er gibt Ihnen die Medikamente, die Sie brauchen, aber Sie müssen etwas für ihn tun. Bringen Sie ihm diese Reisepapiere, dafür werden wir Ihnen beide dankbar sein. Aha, na gut. Ich warne Sie, die Miliz hat dort schon angegriffen. Gott schütze Sie, Sir. Die Miliz, bei denen bin ich schon bekannt. Die haben mich zum Ermorden gern. Ja, ich sag mal. Rechts unten, oder? Scheiße, haarig. Fundig und haarig. Ja, der Cowboy. Schubkarre gesehen? Was macht er? Der Cowboy der Savanne. Bis er mit Kämpfen aufhört, wollte der Priester mich die Beichte abnehmen. Er wird nie aufhören. Eher nicht. Also greift er sich eine Schubkarre und stopft sie voll mit der örtlichen Währung. Die Scheine flattern in alle Richtungen davon und er schiebt sie rüber zur Kirche. Das war Eine Beichte beim Priester? Konnte vergessen. Er will sich seine Beichte mit einer Der verteilt rot Drogen. kaufen. Aber der Priester starrt Taco nur an und fragt: „Was soll ich mit 5 US-Dollar anfangen?“ Bei der Bushaltestelle, wo haben wir die? Da ist. Das heißt, wir reisen wieder nach unten. Da oben. Und da muss ich hingehen. So, wir müssen grad ein paar Papiere überbringen. Sollte nicht so schwer sein. Auf den ersten Blick. Scheiße, schön zwischendrin. Da gibt's was. Und hinter der Bushaltestelle ist ein Gebäude schön. Da drum, was gibt's denn da? Da könnte vielleicht der Diamant versteckt sein. Oder es grillt jemand. Kann auch sein. Hier grillt der Grillmeister persönlich. Und? Ich such ja. Der sucht. Der sucht nimmer. Ein Unterschlupf. Aha. Herr Doktor Unterschlupf, wie schaut denn aus? Mein bester Freund, der Josip. Hab ich nicht zwei gehabt? Kann das sein? Ich glaub, mein zweiter Freund hat sich schon aus dem Staub gemacht. Er hat schon festgestellt, dass die Freundschaft mit mir ein bissel gefährlich ist. Ich würd mal sagen, wir reisen zu Fuß, oder? Der bessere Weg. Weil mit dem Fahrzeug ein bissel auffällig. Führt meistens zum Schlamassel. Pass auf, da vorn. Ich hab's geahnt. Ein Außenposten. Ich glaub, ich sollt mir einen Sniper zulegen. Pass auf, ich hab einen Revolver. MG. Und den großen rostigen Ballermann. Zudem die Leuchtkugel. Ich glaub, mit der Leuchtkugel kann ich alles in Brand setzen, oder? Also mit dem George Bush vor Augen seh ich nix mehr. War das? Was? Gucken wir mal. Hat dir des ach gfallen? Schun, gell? Do hat er Feuer. Wobei, do Granaten. Du, geh, Bruder. Für mein Geschmack schießt du e bissl scharf. Du, geh, hol mich um. Immer diese Extrawurscht. Pass auf, Granaten. Muni. Heilung brauch ich gar net. Kann man die Lebensenergie ausbauen? Kann des sei? Ich mein, fünf Balken is ja nix. Oh, Scheiße. Bumm, wir rattern. Is er ausgestiegen, oder wie? Kumpel, wo bist du hingekommen? Ich glaub, ich bleib der Straße fern. Wir müssen aber da viere. Hinten rum oder vorne rum? Bumm. Wird gleich reichlich. Geh lieber hinten rundum. Von die do um, oder? Da mein Zebra. Sind des die einzigen Tiere da drin? Schon, oder? Bei Far Cry 3 gibt's mehrer. Jetzt befinde ich mich. Oh Gott. War des ein guter Plan? Ich glaub, der Plan war beschissen, schön. Aber da drunten gibt's was. Der schwarze Punkt. Ein Gebäude. Du, geh, reiß dich zusammen. Ich glaub, ich knutsch ein Zebra. Ein Gebäude da drunten. Vielleicht ein Diamant. Genau vor meiner Nosen. Oder? Ein Unterschlupf. Pass auf, drei Mann. Granate gefällig? Woider. Dieser Bengel. Aber haben du ich's. Geht schon mal in brachialer Gewalt. Also, wir fahren ein Stückel. Mal da unten. Da ist keiner. Was blinkt da? Jetzt nimmer. Da drum, oh Gott. Lust auf eine Bergtour? Oh Gott, da komm ich gar net nervi. Befürchte, da muss ich von oben runter. Wobei, es könnte in der Nähe von dem Gebäude sein. Die haben doch da einen Trampelpfad, oder? Hätt ich gesagt. Laut Karten schon. Komm ich da um? Ja, net, oder? Also laut Navi geht da mitten durch. Wenn das Navi stimmt. Ja, das passt schon. Das Navi ist auf dem neuesten Stand. Da sind wir, Meister. Bei dir friedlich? Schaut ja nix aus. Ich glaub, die möchten, dass ich ein bissel wüte. Scheiße, wir brauchen den Doc! Hey, Freund der Nacht. Vierter Mann. Schau mal, wie der ballern kann. Wenn er net grad Ladehemmung hat. Die dumme Sau. Die hat eben die gleichen Probleme wie ich. Hat er ein Problem? Nee, oder? Zum Glück nicht. Pass auf. Eine Flinte. Die Flinte schmeiß ich ins Korn. Dort am Friedhof schee. Ein Do-it-yourself-Friedhof. Wart, wie schaut denn aus? Hier, deine Papiere. Ich habe Sie da draußen gesehen, vielen Dank. Du hast mich gesehen, du hast mich nicht gesehen. Sie können sie ihnen selbst geben. Hat er da erinnert? Kommen Sie rein. Sie haben das Fieber. Meine Tochter auch. Oh, ein Schwerheiliger. Haben Sie die Reisepapiere? Bitte, wie schaut denn aus? Für die Kleinen tun wir das alles. Die Tabletten. Gott sei mit Ihnen. Jawohl. Bis dann. Bis später, Alligator. Die Krawallbrüder, die ziehen ab. Und der Diamant. Der muss irgendwo da sein. Blinken tut nix, gell? Scheiße. Du, wie schaut denn aus? Ich bin jetzt da drunten, wo die Faust is. Und mein Ziel wart ganz links. Scheiße, lauf ich da um, oder wie? Könnte e bissel haarig werden. Auf die Entfernung. Oh, Freunde, der, wer mich sieht. Sieht er mich? Nein. Der is halt ausnahmsweise ohne Kontaktlinsen unterwegs. Da sieht er den nicht. Pass auf, gespeichert hab ich. Der depperte Diamant, wo is der? Man bräucht eine Mine, gell? Dann warten se gleich fort. Ich befind mich jetzt in der verkehrten Richtung. Oh Gott, ich muss da oben. Hey, da is gemütlich. Da finden sie zumindest nix.